Die zwei neuesten Naruto Keyplay-Neuheiten sind gerade angekommen. Und natürlich schauen wir uns nachher noch die Figuren an. Und was die Hot Wheels mit Klemmbausteinen zu tun haben und was ein Treasure Hunt ist, das seht ihr gleich nach der Intro. Jetzt schau dir mal an, was ich Geniales über AliExpress bekommen habe. Ich glaube, das war der beste Deal, den ich da jemals gemacht habe. Das Tal des Endes von Keyplay von Naruto. Und zwar aus der Episode 476 in Staffel 22. Da kommt dieser Kampf vor. Auch gut zu sehen. Hier Kurama und hier das Susanoo von Sasuke. Ja, was auch ganz cool ist, also hier die Statuen im Hintergrund. Ja, die sehen vielleicht nicht ganz so geil aus, aber man kann doch gut erkennen, was es ist. Genial ist auch, die beiden hier, die sind mit Beleuchtung und der Wasserfall im Hintergrund, der läuft auch tatsächlich. Den muss man mit so einer Kurbel betreiben. Ja, werden wir uns heute nicht komplett angucken, aber ich wollte euch zumindest mal die geile Verpackung zeigen, weil die sieht man ja auch nicht immer. Und wie man hier sehen kann, 5550 Teile, richtig fett. Ja, leider hat so ein ganz schlauer Mensch das Ding als Tritt benutzt und deswegen hat er sich hier wohl raufgestellt und dann ist das leider hier alles ja zerknickt. Schade um die schöne Box, weil die war wirklich super verpackt vom Verkäufer. Hier oben der Griff ist auch so ein bisschen angerissen, aber wir schauen gleich noch mal kurz rein. Ansonsten die Rückseite. Ja, kann man hier auch schon so einiges erkennen. So sieht es hier halt auch noch mal aus. Hier noch ein paar Bilder aus dem Anime, auch hübsch. Hier diese Kurbelfunktion, dass der Wasserfall praktisch sich bewegt. Hier diese Kampfszene, also man kann die aufeinander zuschnellen lassen. Hier unten sind so diese fürs Licht diese Sachen zu sehen. Ja, also auf alle Fälle eine coole Geschichte. Die eine Seite auch recht cool, wie ich finde. Ne? Also die macht schon echt was her, die Box. Und auf der anderen Seite, ja, sieht man es halt auch noch mal so ein bisschen im Kleinen. So, mache ich das Ding mal kurz auf. Innen drin sind zwei von diesen großen Kisten hier. Hier auch noch mal schön das Artwork. Und auf der Seite sieht man halt, welche Box das ist. Hier oben der Griff, der kommt dann oben bei dem anderen Ding oben drüber. Hier die andere Seite. Und natürlich können wir diese Box hier auch mal kurz aufmachen. Ja, bis oben hin voll, wie man sehen kann. Hier sind die Lichtsachen schon. Ja, und ansonsten alles voll mit schönen Steinen. Also das hat sich wirklich gelohnt. Was habe ich bezahlt? Tatsächlich nur 205 €. Ich konnte es auch kaum glauben. Aber es gab so viele Rabatte über AliExpress und den Verkäufer. Und sogar, dass es mit Box ist ja wohl der absolute Hammer. Also das Ding würde ich mir auf alle Fälle wegstellen. Das ist ja mal so richtig, richtig schick. Okay, ich mache mal einen kurzen Schlenker zu den Hot Wheels. Was haben die jetzt eigentlich mit Klemmbausteinen zu tun? Ganz einfach, wer sich den hier mal genauer anguckt, der wird gleich sehen, das ist der Purple Passion. Und der Purple Passion, den gibt es als 1:20 Modell auch von Mega. Und wer sich den hier mal genau anguckt, der wird feststellen, das ist genau der passende kleine Diecast dazu. Und wie ich finde, ja, passt 100%ig. Und weil es ja noch mehr Modelle gibt, die keinen Diecast damals dabei hatten, ist hier natürlich nochmal schön der Muscle Bound zu sehen. Auch richtig schön, genauso wie diese Aufdrucke da auch auf dem Modell sind. Naja, ich meine, ist kein Wunder, die Mega-Modelle basieren ja hier auch auf diese kleinen Hot Wheels. Ne? Also richtig cool, wie ich finde. Ich hoffe, das kann man einigermaßen erkennen in dem Blister. Ja, und zu guter Letzt habe ich hier noch den schönen kleinen Motorrad. Den gab es ja auch noch. Zwar alle hier nicht in Deutschland zu kaufen, aber ist ja egal. Auf alle Fälle habe ich jetzt genau die passenden kleinen Diecast-Autos und jetzt fehlt mir eigentlich nur noch der Street Rodder. Aber der Street Rodder, der ist tatsächlich wirklich so schlecht zu bekommen, weil das ein Modell ist, was von Anno Tuck ist und der wurde irgendwie in dieser Farbgebung
anscheinend nicht nochmal neu aufgelegt und von daher ist das ein bisschen schade. Tatsächlich gucke ich bei Teddy auch öfters mal nach Hot Wheels. Hauptsächlich, um da so Treasure Hunts oder Super Treasure Hunts auch mal zu finden. Tatsächlich behalte ich die, ich verkaufe die jetzt nicht oder so. Aber ich freue mich natürlich, wenn ich mal einen erwische. Und wenn man sich den hier anguckt, dann erkennt man hier unten so eine ganz kleine Flamme. Und das ist so ein Zeichen davon, dass das ein Treasure Hunt ist. Oder auch ein Super Treasure Hunt. Also hier, diese Treasure Hunt und Super Treasure Hunt, die haben entweder so eine Flamme in der Lackierung oder ein TH. Das ist immer so ein Zeichen, dass es ein Treasure Hunt ist. Und zusätzlich kann man immer hier gut auch jetzt sehen, hier ist so eine kleine Flamme zu sehen. Und das ist immer das Zeichen für einen Treasure Hunt. Ein Super Treasure Hunt, da wäre diese Flamme golden. Meistens habt ihr dann auch immer TH hier in der Lackierung irgendwo. Und bei den Super Treasure Hunts ist es oftmals auch so, dass diese Räder hier von den Dings, dass die so eine Gummibereifung haben. Und die sind auch wirklich ultra selten. Und mal so nebenbei, wer es noch nicht wusste, von den Hot Wheels gab es tatsächlich auch die Masters of the Universe Fahrzeuge, nämlich den Landshark, den Wind Raider und das Battle Ram als so kleine Hot Wheels Version. Also vielleicht habt ihr ja Glück und findet noch so einen Landshark. Die anderen beiden, denke ich mal, werden höchstens noch über eBay zu haben sein. Endlich schauen wir uns mal die neuen Naruto-Figuren von Keyplay an. Also die sind wirklich jetzt erst vor kurzem rausgekommen. Habe ich mir natürlich sofort bestellt, wo ich die gesehen habe. Und ich muss sagen, hier sind ja wieder die extra Arme mit den Fingerzeichen dabei. Sehr, sehr cool, wie ich finde. Und ansonsten sieht man hier schon sehr viele Bösewichte. Dedera, Pain und Tobi. Ne? Und hier könnt ihr schon so ein paar Sachen erkennen. Ziemlich viel cooles Zubehör. Ziemlich viele Sonderschwerter und sowas mit bei. Sehr, sehr geil. Hier unten schon das ganze Charakter-Line-Up. Gut zu erkennen. Und die Chase-Figur ist diesmal Naruto im Sage-Modus. Ich habe auch sogar gesehen, diese seltenen Figürchen, also diese Chase-Figuren, da ist die Karte sogar so ein Hologramm. Also ziemlich cool. Ja, schauen wir uns noch mal die andere Seite an. Ja, jetzt nichts Spannendes. Hier auch noch mal zu sehen, die ganzen Figuren, wie sie denn nachher ausgepackt aussehen. Die Chase-Figur noch mal. Und hier auch noch mal die Verpackungsseite. Ja, auf der Unterseite ja, ist nicht wirklich viel zu erkennen. Nachdem ich jetzt mal alle Figuren ausgepackt habe, kann ich wohl sagen, die meisten Figuren sind Akatsuki-Mitglieder. Und ja, die erste Figur hier ist Dedera. Dedera, den gab es schon mal im Diorama-Set. Allerdings, dieser hier ist ein bisschen anders, hat einen anderen Gesichtsausdruck. Er hat hier seine explosiven Vögel dabei. Den habe ich ihm mal hier in die Hand gepackt. Was sonst auffällt in dem Diorama-Set, da hat er so einen richtigen Mantel aus Plastik praktisch, also so ein Mold. Hier ist es tatsächlich alles bedruckt, macht aber nicht wirklich was. Ich finde, sieht trotzdem ganz gut aus, haben sie gut trotzdem bedruckt alles. Ja, seine Hand fehlt hier auch, das heißt, er hat schon irgendwie Schaden genommen. Oben hat er noch Haare drauf, das ist tatsächlich so eine Einkerbung dann. Der Stand ist bei jeder Figur dabei und es gibt auch immer für jede Figur nochmal so eine schöne Karte hier. Oh, machen wir mal links. Ja, wie bei den anderen von Q-Man, leider auch alles nur in Chinesisch, macht aber nichts. Hier auf der Rückseite sind auch nochmal so die Werte und die Figur nochmal so zu sehen. Sehr schön gemacht. Kann man auch hier hinten dann reinklemmen in den Stand, da ist extra so eine Einkerbung. Dann kann man sich die schön ins Regal stellen, wenn man das möchte. Bei der zweiten Figur handelt es sich um Kakuso, auch ein Akatsuki-Mitglied. Ja, wie immer dabei, sein Geldkoffer. Schön die Arme auch bedruckt, auch der ganze Körper ist wirklich gut bedruckt. Sieht sehr, sehr gut aus. Eine Waffe hat er nicht dabei, braucht er wahrscheinlich auch nicht. Und er hat natürlich auch immer eine Karte dabei. Die ist hier nochmal zu sehen. Ja, sehr gelungen, wie ich finde.
Da kann man nichts gegen sagen. Die dritte Figur ist Tobi. Ich will auch jetzt nicht, wer weiß wie, spoilern. Fans wissen, wer es tatsächlich ist. Von daher lasse ich es mal so stehen. Der Kopf ist ja, ich sag mal, ein bisschen sonderbar gebaut, aber ich denke mal, das erfüllt alles seinen Zweck. Und die Figur ist natürlich auch wieder top. Eine Karte gibt es natürlich auch noch. Hier ist sie. Steht auch was anderes drauf auf Chinesisch, also wenn man es sich übersetzen möchte. Ne, da steht dann nochmal was anderes, aber das macht ja auch nichts. Die vierte Figur ist Yara. Ja, mit der Schriftrolle diesmal dabei. Allerdings kann man die trotzdem nicht hinten befestigen und er ist im Sagemodus. Das sieht man an seinem Gesicht, dass er so ein bisschen grimmig aussieht. Ja, ansonsten, ja, das Kopfteil ist natürlich sehr herausragend. Ziemlich cool, wie ich finde. Auch richtig geil bedruckt alles, wie man sieht. Also ist richtig top. Ja, und seine Karte ist hier wieder zu sehen. Die ist ein bisschen verbogen. War leider so in der Verpackung. Kann man nicht immer ändern. Die fünfte Figur ist Might Guy. Ich nehme an, da hat er seine Tore irgendwie offen. Das ist ja irgendwie so ein Kampfmodus von ihm. Was ganz cool ist, die Faustschläge hat man da so ein gebautes Gebilde. Ansonsten ja auch wieder richtig schön bedruckt. Ich werde das mal eben fix abnehmen. Dann kann man ihn noch ein bisschen besser sehen. So, hier ist er jetzt mal ohne die Faustschläge. Ja. Der Haarschnitt ist nett. Das sind so zwei Teile, die man so zusammenbauen muss. Ja, weil er so aufgeregt ist oder ärgerlich, hat er auch eine dunkle Farbe. Ansonsten auch wieder sehr gelungen. Seine Karte ist das hier. Figur Nummer 6 ist Sasori, der Puppenspieler. Auch sehr schön. Und auch wirklich so, wie er praktisch auch in dem Anime dann auch aussieht. Auch alles schön bedruckt, auch die Arme und so. Ist schon richtig was Schickes, muss man sagen. Ja, was da so raus sind, das sind eigentlich, glaube ich, gar keine Flammen. Das sollen so diese Chakra-Fäden wohl sein. Oh, ob das jetzt so geil ist, aber naja, lassen wir es halt mal so, ne? Ansonsten, ja, schön. Ich hätte ihn gern auch noch mal mit Mantel, aber ja, man kann ja nicht immer alles haben, ne? So, schauen wir noch mal kurz wegen der Karte. Da ist sie auch. Figur Nummer 7 ist ein alter Bekannter, Kakashi. Ja, der ist halt bei den Fans auch sehr beliebt. Von daher, ich hätte ihn jetzt nicht unbedingt haben müssen, weil er ist ja einmal bei dem Rahmenladen mit bei und er war auch schon bei den Q-Man-Figuren mit drin. Warum man ihn jetzt nochmal hier hat, ja. Was allerdings ganz schön ist, er hat diesmal so einen kleinen Rucksack hinten dran. Was ganz nett ist, ja. Ansonsten wirklich wieder alles toll bedruckt. Auch hinten, wo der Rucksack drauf ist, hat er auch die Bedruckung. Also wenn man den abnimmt, hat er da auch hinten, wie sich das gehört bei seiner Uniform oder bei seinem Kampfanzug, auch diese ganzen Zeichen mit dabei. Auch schön hier unten diese typische Konoha-Tasche am Bein. Ne? Ja, auch wieder sehr gelungen. Wenn man die Haare abnimmt, hat er natürlich auch wieder sein Sharingan-Auge auf der linken Seite, was jetzt verdeckt ist. Also da haben sie wirklich an alles gedacht. So, hier haben wir nochmal seine Karte. Figur Nummer 8, unschwer zu erkennen, ist Pain, einer der größten Bösewichte im Naruto.
Ja, sieht man hier auch sehr gut am Gesichtsausdruck. Der sieht ja wirklich sehr bedrohlich aus, sage ich mal. Auch wieder klasse bemalt, auch hier so ein bisschen mit zerfetzter Kleidung. Richtig, richtig klasse umgesetzt so. Das hat schon was. Auch die Arme immer schön bedruckt alles, ne? Also da haben sie sich auch wirklich Mühe mitgegeben. Ja, seine Karte habe ich hier auch noch mal. Figur Nummer 9 ist Conan. Die hat ja so eine Art Papier-Jutsu. Auch sehr cool. Oben ja diese Haare und diese Blume oder Rose, was es ist, die muss da auch aufgesteckt werden. Da ist auch so eine kleine Erhöhung und da steckt man das dann mit drauf. Ja, ansonsten ja, kann man wirklich gut den Anzug und die Wolken und das alles gut erkennen bei ihr. Haben sie auch sehr, sehr gut umgesetzt, wie ich finde. Die Karte habe ich hier natürlich auch nochmal. Gut zu sehen. Figur Nummer 10 ist Gaara. Für mich persönlich eine der Figuren, die so am meisten enttäuscht, weil die Beine sind nicht beweglich und er hat auch keinerlei Zubehör bei. Er hat auch keine Jutsu-Arme dabei. Also die Figur ist wirklich ein bisschen schwach. Sicherlich kommt er so auch im Anime mal vor, aber da hätte ich mir ein bisschen mehr gewünscht, da bin ich ganz ehrlich. Aber ich meine, gut, er war auch schon in dem Diorama-Set dabei und bei den Cuman-Figuren war er auch dabei, weil er halt auch ein beliebter Charakter ist. Hier ist seine Karte. So. Figur Nummer 11 ist Hidan. Der hat ja ein spezielles Jutsu, dass er die Schmerzen und Wunden auf seinen Gegner transferieren kann, sobald er dessen Blut geleckt hat. Ja, der sieht auch schon ganz schön gefährlich aus. Kommt hier bei der Figur, finde ich, gar nicht so gut rüber. Aber den haben sie auch gut hingekriegt. Auch schön, dass seine Waffe so dabei ist. Ja, der sieht schon richtig cool aus. So, wo haben wir denn seine Karte? Ja, hier ist sie. Hier ist seine Karte. Sehr cool, die Figur. Ja, und wie man sehen kann, eine Chase-Figur habe ich diesmal leider auch nicht bekommen, aber Figur Nummer 12 ist Kisame. Der hat ja so ein Haifisch-Gesicht und auch ganz bezeichnend ist sein Schwert, was sie wirklich nett angebracht haben. Das kann man so auf dem Rücken feststellen. Auch sehr gelungen, finde ich, die Figur. Natürlich, sein Gesicht kommt jetzt bei der Figur jetzt nicht ganz so gut hin, aber ich denke mal, ja, man kann ja auch nicht immer alles haben. Ne? Also, ja, seine Karte habe ich natürlich auch hier. Sehr cool. Bei fast jeder Figur sind noch so Handzeichen dabei. Teilweise auch in unterschiedlichen Farben. Wenn die Hände halt anders aussehen bei der Figur, sind dann auch dementsprechend diese Farben mit dabei. Und ja, so Jutsu-Arme sind da auch immer bei, wie man sehen kann. Die sind dann so angewinkelt, so wie man das dann auch in dem Anime dann immer sieht. Diese typische Haltung, da steckt man dann die Hände mit dran. Und ja, dann sieht man das halt. Halt auch sehr cool. Das ist wirklich so ein Alleinstellungsmerkmal.